Hallo und herzlich willkommen zurück hier zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ich befinde mich jetzt schon wieder leider in der Heimat, aber dafür war ich mit 5 Kumpels für 5 Tage mit dem Kanu quer durch die wunderschöne Natur von Schweden unterwegs. Mit dabei waren Paul, Nick, Berno, Felix und Fabi. In diesen 5 Tagen mussten wir ungefähr eine Strecke von 45 Kilometer bewältigen. Außerdem durften natürlich die Angelrouten auch nicht fehlen. Was wir aber im Endeffekt alles wirklich gefangen haben und sonst noch alles erlebt haben, seht ihr jetzt in diesem zweiteiligen Video. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst so gerne ein Like da, abonniert den Kanal für noch mehr Angel-Content. Jetzt will ich gar nicht mehr länger quatschen. Ab geht's mit dem Video. Wir haben es jetzt auf den See geschafft. Hinter mir Atze Fabi. Paul hat auf jeden Fall sein eigenes Boot da hinten. Probieren es jetzt hier, wie gesagt, schon mal auf Hecht. Versuchen jetzt hier so die ersten Buchten abzufahren, wo ein bisschen Seegras ist, ein bisschen Schilf, ein paar Seerosen da stehen. Und soweit ist dann auf jeden Fall erstmal unser Plan. Da hinten ist unser kleines Camp, was wir schon aufgebaut haben. Und dann hoffen wir mal, dass es der erste Fisch nicht so allzu lange auf sich warten lässt. Oh. Doch. Stabil. Kamera ran? Ja. Sehr schön. Da. Petri. Wow. Alter, der ist aber wild. Geil. So, hat nicht lange gedauert. Erster Hecht ist überlistet. Petri auf jeden Fall. Petri, Dank. Geil. Erster Schwedenhecht überlistet. Nice. Wir machen uns jetzt erstmal auf den Rückweg wieder. Blieb jetzt mal bei den einen Fisch von Fabi auf jeden Fall. Aber der reicht auf jeden Fall für den ersten Abend. Dann nochmal einen kleinen Anfasser. Der blieb aber leider nicht hängen. Probiere es jetzt hier nochmal ein bisschen mit dem Schleppen. Dann machen wir noch 1-2 Würfe da vorne und dann gibt es erstmal Armbrot. Und ansonsten probieren wir es heute Abend dann auf jeden Fall nochmal mit Pose, ein bisschen auf Köderfisch und dann vielleicht nochmal mit einer Köderfischmontage auf Zander. Je nachdem, was noch geht heute Abend. Wir sind im Camp angekommen, sind die anderen Karotten noch, Felix, Berno noch dabei und jetzt Das noch ein Top. So, zweiter Tag, leider hat uns heute ein bisschen der Regen im Griff, aber wir machen das Beste draus. Wir haben jetzt hier so unser kleines Camp aufgebaut, das Essenstonnen. Mit dem Tarp. Wir hatten mal gestern Lagerfeuer gemacht, da ein bisschen Essen und ansonsten haben wir hier unsere Zelte verteilt. Jetzt hat es ein bisschen nachgelassen mit dem Regen, konnten heute auch leider noch keine Meter machen, aber stehen gerade alle da am Angeln. Wurde auch schon ein bisschen Fisch gefangen, kleine Barsche. Gucken wir mal, was noch geht. Ich habe jetzt eine Dropshot-Montage fertig gemacht. Soweit geht erstmal unser zweiter Tag dahin. Vielleicht paddeln wir heute Abend noch mal ein bisschen. Haben jetzt auch nicht so einen Stress von der Länge von der Tour für die Tage. Deswegen können wir alles ganz entspannt angehen.
Endeffekt machen wir jetzt erstmal das Beste aus der Situation. Angeln ein bisschen, gucken was geht. Nehme ich gerne weiter mit. Wirklich? Alter! Babyhecht. Oh, Digga, der hat den über runtergeschluckt. Ja, da brauchst du auch echt eine Zange. Hast eine Zange. Oh. Ist immer so lieb. Warte mal. Sehr gute Bikey. Guter Fisch, sehr guter Fisch. Schön auf den Dropshot. Geil. Das ist auch eine vernünftige Größe hier, kann man fast verspachteln. Den können wir verspachteln. Schön, schön. Noch was Schönes? Auch wieder ein essbarer. Alter. War schon mal zwei. Zwar ein bisschen kleiner, aber der kann trotzdem für die Küche mitkommen. Geil. Jo. Läuft hier richtig. 4. Barsch. Geil. Eieiei. Der ist auf jeden Fall über 30. Richtig stark. Nice. Petri. Petri, Dank. .30 macht er voll. Läuft auf jeden Fall richtig gut jetzt mit Dropshot und Tauwurm. Mal gucken, vielleicht kriegen wir noch einen. Dann reicht es auf jeden Fall erstmal für die Pfanne heute. Das ist auf den Grund angekommen. Und da ist schon gleich der nächste Fisch. Hat noch nicht mal 5 Sekunden gedauert. Yes, sir. Wir haben jetzt das Vorfahren nochmal abgerissen. So ist es leider, wie gesagt, hier ist ein ziemlich steiniger Untergrund. Wir versuchen es jetzt nochmal mit dem Boot nochmal auf den Hecht. Der Regen lässt uns ein bisschen, denke ich mal, mit Regenklamotten auf jeden Fall aufs Wasser. Nehme ich gerne mit. Barsche haben wir auf jeden Fall erstmal genug. Vielleicht können wir noch einen Hecht dazu zaubern. So, Regen hat nachgelassen, haben es endlich immer aufs Wasser geschafft. Paul ist hier am Paddeln. Darf ein bisschen chillen. Versuchen wir jetzt mal auf den Abend hier einen Hecht zu überlisten, den wir dann vielleicht auch nochmal braten können. Wird es der Plan. Paddeln in die Bucht, wo schon mal gestern der erste ging. Vielleicht steht hier auch mal einer. Halten wir erstmal die Routen hier ins Wasser. Wir können auch weiter nochmal in die Bucht da hinten. Oder auch auf der Seite des Schilfgürtels können wir auch. Auf der ganz anderen Seite. Ja. Weil die haben wir ja gestern schon. Wie du willst, du bist der Paddler.
Kleiner Hecht. Ja. Ja. Jawohl, stark. Da haben wir den Übeltäter. So, erster E-Sox hier für Schweden auch mal endlich mal geschafft. Ist aber noch ein bisschen zu klein. Der darf auf jeden Fall wieder hier zurück. Einen schönen fetten Bauch. Nice! Tag 3 ist gestartet, bisschen abrupter Cut wahrscheinlich für euch, aber leider ging bei mir die GoPro aus, beziehungsweise der Akku dazu. Ging auch leider nichts mehr weiter am Abend, war zwar noch gutes Wetter, wir sind dann aber auch noch da geblieben. Wir sind jetzt schon mal ein bisschen weiter gepaddelt, haben heute auf jeden Fall deutlich besseres Wetter, sind heute gerade hier in so einem kleinen Flussabschnitt, wo es auf jeden Fall schneller wird, runtergegangen und auf den zweiten Wurf kam auf jeden Fall der Schöne hier auch schon mal dazu. Der kommt auf jeden Fall auch schon mal heute wieder mit. Gibt es heute mal wieder ein bisschen Fisch, was auch sonst. Wir machen jetzt hier nochmal einen kurzen Stopp, ansonsten wollen wir heute auf jeden Fall ein bisschen Meter machen, dadurch, dass wir gestern fast eigentlich nur, oder was heißt fast eigentlich nur, wir waren eigentlich die ganze Zeit nur am Camp, haben keine Meter gemacht von der Tour. Dementsprechend müssen wir heute noch ein paar Kilometer aufholen. Aber Zeit können wir uns trotzdem erstmal hier fürs Angeln nehmen, gucken, ob hier noch ein größerer Fisch geht. Macht auf jeden Fall Bock, ich nehme euch mit. Ich werfe den hier wirklich einfach nur rein ins fließende Wasser. Und kurbel dann ganz gemächlich ein. Als Köder benutze ich jetzt hier einen kleinen bronzefarbenen Spinner. Dadurch, dass leider hier auch sehr viel Materialschwund herrscht, sind die Dinger ziemlich wertvoll, auch wenn sie im Wert nicht viel sind, aber dadurch, dass sie so rar sind, darf man sich jetzt eigentlich nicht erlauben, sich da hier einen abzuziehen. Oh, und der nächste. Auch wieder. Oh. Jo! Nächster ist Bara, Jungs. Jawohl. Ja. Und der zweite schöne Barsch wurde auf jeden Fall auch überlistet. Sehr stark. Aber ein kleinerer ist wieder da. So, aber der kleine Mann darf auf jeden Fall zurück. Was hast du denn da an, Nick? Mach die Bremse zu! Mach die Bremse zu! Ich weiß nicht, was mich nach vorne das Rad drehen, vorne. Alter! Digga, ist kein kleiner! Chill! Komm her! Ich bin nicht gerechnet. Jetzt erstmal! Oh. Drive-by! Mach! Stabil! Dicker! Warte, nee, ich hab den ja gefangen, oder? Zur Hälfte? Du hast gar nichts gemacht. Der geht voll auf Nickys Konto. Danke, du bist geschafft. So, Fabi, so schön Anschluss. So geht's doch, Nick. Jetzt geht's weiter. Ging leider sonst nichts mehr weiter.
Beschweren wollen wir uns nicht. Hier liegen jetzt die Guten drinne. Jetzt heißt es noch mal ein paar Meter machen. Werden wir erstmal nicht zum Angeln kommen. Aber ich denke mal, heute Abend werden wir auf jeden Fall noch mal ein paar Minuten finden. Und vielleicht geht dann auch noch mal der ein oder andere Fisch dran. Sind jetzt erstmal gelandet, haben uns so eine kleine Insel jetzt ausgesucht. Wir haben schon mal den Fisch fertig bereitet. Machen wir uns jetzt erstmal zum Mittag und dann warten wir jetzt noch mal ein bisschen ab. Der Wind ist ganz schön stark geworden und wenn er vielleicht jetzt noch mal zum Nachmittag ein bisschen früher Abend nachlässt, werden wir noch mal ein bisschen weitermachen, damit wir dann wirklich für morgen ganz entspannt machen können. Ich mache jetzt noch einmal die Fische ab, dann wandern die in der Pfanne, gibt ein bisschen Reis dazu, ganz basic. Dann hauen wir uns den Wanz voll. Machen dann nochmal kurz ein paar Minuten Pause und dann geht es auf jeden Fall, wie gesagt, schon weiter. Sind jetzt angekommen, haben jetzt endlich alles aufgebaut. Zelt steht, Lager steht. Wie gesagt, wir haben ja hier schon so ein kleines Shelter aufgebaut. Jetzt hier auch schon eine kleine Wäschestation aufgebaut, dass wir es auch ein bisschen die nassen Klamotten von gestern ein bisschen trocknen können. Und wie ihr schon sehen könnt, haben wir hier einen grandiosen Spot gefunden. Geht hier wirklich richtig geil runter. Und hier steht dann auch gleich mein Zelt. Entsprechend, wenn wir morgens aufwachen, hat man hier gleich eine richtig schöne Sicht nach draußen. Soweit jetzt erstmal zum Lager. Wir wollen dann gleich erstmal Essen vorbereiten und dann geht's nochmal raus auf dem Wasser. Morgen soll auf jeden Fall ein bisschen weiter gewittern, aber das schaffen wir auf jeden Fall trotzdem die Tour. Haltet euch auf dem Laufenden. Wir sehen uns auf jeden Fall auf dem Wasser. Sind jetzt auf dem Wasser angekommen. Wir werden mich jetzt hier vor so einer steilen Kante absetzen und ein bisschen driften lassen. Geht es auf jeden Fall direkt runter, erstmal auf 4 Meter und von 4 Metern geht es direkt runter auf 9 Meter. Eine schöne Steilkante auf jeden Fall, gerade an so einem großen See, auch mal ein guter Hotspot. Werd, wie gesagt, jetzt erstmal auf Barsch probieren. Eigentlich war auch für den Zander nochmal mit einem Köderfisch, eine Dropshot-Montage. Soweit wird es leider nicht kommen, weil es an den Köderfischen gescheitert hat. Aber ja, wir probieren es jetzt trotzdem erstmal auf Barsch. Hab's jetzt eine Zeit lang probiert, leider nur ein kleiner Biss gewesen und sonst kein Kontakt weiter gewesen. Ich stehe auf so einem kleinen Plateau, das sieht man hier so. Hier ist so eine kleine Kante, 4 Meter und dann geht es da runter auf 9 Meter. Und ja, eigentlich fische ich jetzt hier diese 4 Meter Plateau ab. Aber denk mal auch, ich werde mich gleich erstmal zurück machen, den Magen erstmal stärken und vielleicht heute Abend nochmal raus. Wetter hat sich für morgen auch nochmal geändert. Und zum Positiven, es soll auf jeden Fall ein bisschen besser werden als angesagt. Nur noch 2 Stunden Regen anstatt Vollgewitter und glaube ich 6 Stunden Regen waren dann heute Morgen noch angesagt. Also können wir auf jeden Fall morgen auch Strecke machen, aber haben auch noch Zeit zum Angeln. Also alles entspannt, so wie wir es ausgemalt haben. Ja, da ist er. Boah, das ist ein Einschlag. Sieh hier, chillst jetzt? Nee, du chillst nicht. Holy shit.